das Döner Weintasting am Cottbuser Tor. Also wir haben hier vorne aus den Abruzzen Weißwein von Francesco Valentini aus Nord-Süditalien. Dann haben wir hier einen Riesling von der Mosel, 94er Kröber Paradies, Auslese trocken. Dann haben wir hier aus dem Ostertal von Malais einen absolut klassischen Sekt, Apfelcidre von einer Fläche, die auf über 1000 Meter hoch liegt. Also Äpfel, die echt im Gebirge reif werden. Und dann haben wir noch Domaine de l'Horizon 2008, einen ganz, ganz großen Rotwein, der spannend ist, weil er aus so einem heißen Gebiet kommt und extrem viel Kühle und Frische irgendwie mit hat. Döner-Tasting funktioniert immer dann gut, wenn man Döner im Mund hat und im Prinzip Wein einfach mal dazu probiert. Also Kombination Speise, Getränk ist ja so eine eigene Sache und ist am besten eigentlich, wenn man wirklich die Speise im Mund hat und dann im Prinzip das Getränk irgendwie dazu führt. Ich beiße jetzt hier einmal irgendwie ab, dass wir so ein bisschen was von dem Teig weg haben und gleich beim richtigen innen drin Leben landen. Das ist ganz schön cremig, hat echt viel Gemüse irgendwie drin. Wirkt wirkt nicht so scharf irgendwie momentan noch, also war wirklich auch der erste Bissen. Und im Prinzip fangen wir jetzt nochmal hier mit den Weißweinen an und arbeiten uns so ein bisschen vor. Apfelcidre passt klasse dazu, weil die Säure gibt dem Ganzen echt so eine tolle Frische und so eine fruchtige Note kommt dazu. Und du schmeckst erst so ein bisschen, als wenn du hast das Essen im Mund und dann packst du den Wein dazu, dann ist der Wein sehr, sehr dominant, dann ist der Wein aber relativ schnell weg und am Ende bleibt irgendwie das Essen wieder im Vordergrund. Ganz anders. Das war irgendwie so ein Krach dagegen. Das Ganze wurde super frisch und die Fruchtigkeit kam raus. Hier wird es wie so eine Einheit. Das ist so eine 94er Auslese trocken von Martin Müll, 3. Jahrgang, der er damals gemacht hat. Und das ist ein sehr rarer Wein, aber der ist so super balanciert, super ruhig. Und mit dem Essen zusammen geht es wie so eine Einheit. Das ist sehr, sehr schlotzig. Der Wein hat so eine geile Schlotzigkeit, auch ein bisschen Zucker. Und das funktioniert extrem fein in der Aromatik, in der Kombination. Das hat so eine... Das passt einfach wunderbar zusammen. Aber gut, Riesling, süß, Mosel oder ein bisschen fruchtiger, passt einfach häufig echt zu vielen Dingen, ohne dass man es irgendwie groß herausschreien muss. Not good. Not good. Echt nicht gut. Scheiße sogar. Valentini alleine super, mit dem Essen gar nicht gut. Wieso? Der Wein mit der Bitterstoffe, der macht es sowas von unrund und der ist so bitter dazu, so füllig und es wird richtig unharmonisch im Geschmack. Katastrophe. Geht gar nicht. Also alleine ja, aber beim Weinprobieren ist es halt wichtig, dass du auch auf der einen Seite das Essen richtig drin hast. Also du musst auch immer gucken, dass du irgendwie alles irgendwie im Mund hast, aber dann auch natürlich eine entsprechende Menge an Wein irgendwie drauf wirfst. Das heißt, dass auch häufig probieren die Leute irgendwie, dann machen die so und dann nehmen die so einen kleinen Schluck, völliger Blödsinn. Sondern du musst natürlich auch eine richtige Menge an Wein im Mund haben. Das heißt, das Glas, der Probierschluck, der sollte auch ausgetrunken werden oder ausgetrunken sein. Und das ist natürlich gerade, wenn man das irgendwie miteinander kombiniert, auch extrem wichtig, weil sonst ist das viel zu kräftig für den kleinen Schluck, den du dazu bringst. Das heißt, du musst ordentlich abbeißen und musst dann noch eine ordentliche Menge Wein dazu packen. Willst du was testen? Hier gibt es was zu testen. Dann würde ich gerne was testen, wenn wir das machen wollen. Aber nur für mich. Nur für dich? So ein totales Ego-Trip hier. Ja, okay. Und was für Drogen hast du genommen? Schön Trip noch. Trip noch ist geil.
Das ist gut. Das ist super. Super interessant. Nämlich, der Wein geht so dermaßen über das Essen drüber, schmeckst du nicht mehr den Döner. Oder die Füllung ist völlig weg dadurch, indem du den Wein noch drauf packst. Also viel zu mächtig dafür. Der Wein an sich ist halt wahnsinnig kraftvoll, hat eine hohe Säure. Er hat ganz viel feine, zarte, saftige, südfranzösische, warme Frucht irgendwie. Ist aus Grenache Carignan gemacht und der ist sehr, sehr dominant und dementsprechend schmeckt man das Essen überhaupt nicht mehr. Fazit: Wenn du Döner isst, Weißwein, irgendwas mit Sprudel und was eine tolle Frucht hat im Prinzip. Was mit Säure daherkommt, das ist mit der Säure und der Soße, eventuell mit der Schärfe, je nachdem wie scharf das Zeug ist, du das Ganze irgendwie kombinierst. Und ich glaube, das ist eine ganz, ganz tolle Kombination. Das passt auch extrem gut. Lass es schmecken. Bombe! Läuft bei dir. Ich war letztens in der Schule und habe da irgendwie so über Gastronomie gesprochen. Und wenn man so eine Ausbildung macht, das war so eine 8. Klasse irgendwie, und die sind halt alle so gerade in Findung, was für eine Ausbildung, was für ein Studium machen die oder wo geht deren Weg irgendwie hin. Und dann haben wir halt so ein bisschen über Essen geredet. Und dann haben wir halt darüber geredet, dass eigentlich jeder der Jugendlichen, der in dieser Klasse war, isst jeden Tag einen Döner. Das ist voll irre eigentlich, wenn du dir vorstellst, dass du jeden Tag dir Döner reinpfeifst. Aber für die Jugendlichen war das so das größte der Gefühle. Und wir haben dann so ein bisschen darüber geredet, dass ich das halt nicht tue. Und dann waren die so, wow, du tust es nicht? Jeden Tag Döner essen? Was ist mit dir los? Döner spielt für mich keine Rolle irgendwie im Leben eigentlich. Also ich esse halt gerne auch mal einen, aber ich habe keine Ahnung. Ey. Ich bin im Osten groß geworden, dann sind wir rüber vor der Wende. Im Osten gab es keinen Döner. Da gab es keinen Döner im Osten.